Der Platzreifekurs ist Ihr offizieller Start in den Golfsport und soll mit dem Erlangen Ihres ersten Handicaps enden. In dieser Woche lernt der Neugolfer einen sauberen Ball-Boden-Treffpunkt und ein präzises Kurzspiel in ein gutes Resultat auf dem Golfplatz umzuwandeln. Am Anfang der Woche werden die letzten golftechnischen Fragen auf der Driving Range geklärt. Mit dem kurzen und langen Spiel sind Sie bereit, die Prüfungen zu bestehen. Das Spielen auf dem Golfplatz steht im Vordergrund. Sie lernen den Golfplatz mit seinen Tücken kennen und können sich darauf vorbereiten. Der Golfer muss einen Theorie-, Driving Range- und Spieltest bestehen. Die nationalen Golfverbände geben die Ziele vor, die wir erreichen wollen. Die ersten 3 Tage sind Trainingstage. An Tag 4 und 5 spielen wir 2x9 Löcher, machen die Driving Range Tests und bestehen die Theorieprüfung, ein straffes Programm. Die speziellen Übungsfragebögen senden wir Ihnen zu, damit Sie die Theorieprüfung zu Hause vorbereiten können. Unser erfahrenes PGA-qualifizierte Team unterstützt Sie dabei. Auf der wunderschönen Clubhausterrasse auf dem Golfplatz in Cap de Pera genießen Sie das leckere mediterrane Essen, lernen an der Theorie, nutzen den freien Internetzugang oder Sie spannen einfach nur aus. Erspielen Sie bei uns Ihre Platzreife. Dies ist ein ehrgeiziges Ziel. Im Urlaub haben Sie die notwendige Zeit und können sich darauf vorbereiten. Der Nordosten Mallorcas ist bekannt für unverbaute Natur, schöne Strände, mediterrane Dorfatmosphäre mit kleinen Cafés zum Verweilen, aber auch für Hafenpromenaden mit lokaler und internationaler Gastronomie. Bei der Suche nach einem geeigneten Hotel, einer Mietfinca auf dem Lande oder nach den schönsten Stränden oder netten Restaurants helfen wir Ihnen gerne. Auch wer Mallorca kennt, wird immer wieder schöne Flecken entdecken. Nutzen Sie die golffreie Zeit für Ausflüge oder zum Relaxen. Unverbindliche Anfragen können Sie per Telefon bewerkstelligen oder Sie senden uns das Anfrageformular zu. Willkommen in der Golfschule Michel Monard auf Mallorca.